Wenn der Wind ganz atemlos die Luft anhält, kein Regentropfen auf die Erde fällt, wenn die Vögel keinen Ton mehr von sich geben und Chombo-Chats völlig lautlos über den Himmel schweben. Ja, genauso still war es auch damals, als Roberto Spazzo, der kleine freche Vogel, und die Kuh zusammen saßen. Sie saßen einfach so da, die Steppen, schwarze Menschen, wilde Tiere, und rundherum viel mehr, das klingt nach Afrika, Afrika. Wir könnten uns eine Wunschmaschine bauen. Ihr wünscht euch, dass niemals wieder ein Löwe gejagt wird, und ich wünsche mir, dass niemals wieder ein Kind hungrig zu Bett gehen muss. Ja, das wäre schön, das wäre so schön, und wenn wir's wirklich wollen, kann es auch geschehen. Mach deine Augen zu. Spürst du den Sand unter deinen Füßen? Jetzt schweben wir über die Wüste und sehen Kamele und Dromedare. Das sind die, die zwei Höcke haben. Am Horizont, Minarette, das sind Türme von Moscheen, so heißen im Orient die Kirchen. Auf dem Turm steht ein Muezzin und ruft die Menschen zum Gebet. Das ist ein Hügelauern, Schleierfrauenkauern, Dromedare sehr charmant, wo man hinschaut, Sand, Sand, Sand. Das klingt nach Orient und Mustafa, oh Mustafa, oh Mustafa. Ich kann auch schnurren, wenn wir Katzen schnurren, müssen alle spuren. Denn es heißt, bitte streicheln, wir lassen uns gern umschmeicheln. Häuser folgen kratzen, little bit in English walzen, Cola, Burger, Ketchup, und immer geht die Post ab. Das klingt nach Amerika, von Alaska bis nach Florida. Hey, hello, how are you, America? Das meine verwandten Vögel sind, das weiß doch wirklich jedes Kind. Ho, ho. Oh, yeah. Ich könnte mit euch ans Meer fahren. Ich liebe es, am Dachgebäckträger zu reisen. Am Strand zeigen wir den hässlichen Krokodil-Plastik-Luft-Matratzen, was ein gutes Schwimmer und richtige Zähne sind. Ja, das wäre cool, das wäre wirklich cool. Und wenn's die Eltern nicht erlauben, proben wir's nicht cool. Viele Länder kunterbunt, viel Kulturen sind gesund. Stepdance, Mozart, Alpenhorn, auch im Fußball sind wir vorn. Das klingt nach Europa, die alte Welt-Europa, die schöne Dame, die uns zusammenbrennt. Lange Menschen, Nasen sind so komisch, Rosenköpfe schmecken einfach himmlisch. Mäh, mäh, mäh. Ein jedes Land, in jedem Ort, besuchen wir in Sausenschwede. Ohne Diesel, ohne Kerosin, nur die Fantasie muss nie hit. Ohne ganze Welt mit Fantasie, da spart man meck die Energie. Vergessen wir den Raum, vergessen wir den Saal, mit Fantasie ist uns kein Ziel zu weit.